furchtbar. Das ist eine Katastrophe. Das hat man davon, wenn man aus einem fauligen Baumstumm einen Zauberstab macht. Achtung, aufgepasst, Schlümpfe! Unsere alljährliche Ernte wird gleich beginnen. Holt euch euer Schlumpfbeerförtchen ab. Gleich gibt's nämlich keine mehr. Zumindest nicht, bis wir wieder frische Schlumpfbeeren haben. Oh, diese ja. Diesen Winter haben wir keine Sorgen. Die Felder sind voll und die Früchte sind reif zum Pflücken. Huch, du lieber Schlumpf, was ist denn das für ein komischer Nebel? Mein Spinat ist eingegangen. Und auf diesen Melon ist Mehltau. Und deine Steckrüben sind verfault. Oh, der Mais sieht eigentlich ganz schlumpfig aus. Oh. Das ganze schöne Schlumpfbeerenfeld ist ja vollkommen zerschlumpft. Papa Schlumpf, wir kommen niemals durch den Winter. Wir verhungern. Kein Grund zur Panik, Schlaubi. Unsere Feldfrüchte sind zwar vernichtet, aber im Wald gibt es sicher noch wilde Schlumpfbeeren. Das ist ja furchtbar. Dürfen wir jetzt in Panik geraten? Dieser seltsame Nebel hat alles Essbare im Wald vernichtet. Wir sollten das sofort Mutter Natur erzählen. Ich weiß es schon, Papa Schlumpf. Das hier ist aus Versehen passiert mit einem schlechten Zauberstab. Aber es wird doch alles wieder wachsen, oder nicht, Mutter Natur? Aber natürlich. Oh, Schlumpf sei Dank. Im Frühjahr. Oh. Wir werden verhungern. Wir werden alle verhungern. Ich kann es nicht glauben. Ich werde in der Blüte meiner Jugend sterben. Ach du lieber Schlumpf, die Tiere, sie haben ja auch Hunger. Oh, diese armen Kinderchen. Diesmal habe ich euch aber wirklich im Stich gelassen. Schon gut, dann müssen wir eben mit dem auskommen, was wir haben. Wir versuchen bis zum Frühjahr durchzuhalten. Ja, Papa Schlumpf. Genau. Okay, ihr Schlümpfe, kommt zum Essen. Es ist aufgetragen. Das nennst du Abendessen? Mir ist nicht übrig, Schlaubi. Ich bring Totti das Abendessen. Wahrscheinlich ist er zu schwach, um rauszukommen. Diese Törtchen sind absolut schlumpfig, das Größte. Totti! Totti! Ups! Komm doch ruhig rein, Schlumpfine! Totti, ich hab dir was zu essen gebracht. Du hast doch sicher Hunger. Ah, Totti, Schlumpf, ich schäme mich für dich. Du hast also für dich geheime Vorräte angelegt, Totti, Schlumpf, während die anderen gehungert haben? Oh ja, Papa Schlumpf. Oh, Totti, nein, wie kann man nur so gefräßig sein? Das ist halt so bei mir, Schlumpfine. Aha. Hier, den könnt ihr euch teilen. Ich habe schon welche in Hülle und Fülle gehabt. Fülle? Fülle! Ja, das ist es, Totti, das Land der Fülle. Das Land Richtig. Der Fülle? Oh Mann, David, ich hab so einen Hunger, ich könnte sogar Schlümpfe essen. Ja, Schlümpfe, auf dem Weg drüber unter das Katzenvieh. Ich muss meine Kräfte zusammenhalten. Ich muss nämlich gleich diese kleinen blauen Butterbällchen suchen. Als ich noch ein kleiner Schlumpfling war, hat man mir die Geschichte vom Land der Fülle hinter den versteckten Hügeln erzählt. Dort gibt es ein Zauberhorn, das alle Menschen, die dort leben, mit Essen versorgt. Was? Das gibt's doch gar nicht. Aha, es geht aufwärts, Azrael. Haha, ich denke, wir werden einen köstlichen Wetterwechsel kriegen. Da sind sie, die versteckten Hügel. Schlumpf, hurra! Oh, Papa Schlumpf, es ist ja so grün. Ja, das muss es sein. Das Land der Fülle. Gagi, das bringt mich noch um. Ruhe! Wenn es dieser komische Vogel über die Hügel geschafft hat, schaffst du das auch, Rotznase. Ich habe noch nie so viel zu essen gesehen. Ob es wohl so gut schmeckt, wie es aussieht? Totti, nimm dich zusammen. Oh, was war das? Äpfel! Das Zauberhorn der Fülle gewährt Äpfel! Mein lieber Schlumpf, so eine kurze Wachstumsperiode habe ich noch nie gesehen. Das ist in der Tat erstaunlich. Das muss das Füllhorn sein.
Salat! Das Zauberhorn der Fülle gewährt... Entschuldigung. Wer seid ihr? Wir sind die Schlümpfe und wir brauchen Ihre Hilfe. Wir würden uns gern Ihr Zauberhorn ausleihen, für uns und unsere Tiere. In unserem Wald herrscht nämlich große Hungersnot. Hast du gerade Wald gesagt? Seid ihr von der Außenwelt? Wir Füllender teilen mit niemandem! Geht jetzt! Aber Vater, diese Schlümpfe sind hungrig. Warum gibt's dir nichts zu essen? Fülli, mein Sohn, unterbrich mich nicht, wenn ich regiere. Ja, Vater. Gagi, sieh mal das viele tolle Essen da. Ich seh's. Ein schönes, großes, blaues Buffet. Wir teilen nicht. Das ist mein letztes Wort. Und jetzt geht dahin, wo ihr hergekommen seid. Mann, der ist vielleicht gefräßig. Da spricht der Fachmann. Kommt her, ihr kleinen blauen Bonbons. Ich kann es kaum erwarten, euch nach Hause zu schaffen. Aus einer Hungersnot wird ein Festmahl. Vater, sag mal, wer ist denn dieser komische Kerl dort? Ich weiß es nicht, aber er soll hier verschwinden. Kokosnüsse! Jetzt haben Ich glaube, diese Außenseiter haben wir zum letzten Mal gesehen. Gib das Ding her. Haltet ihn auf! Er hat das Zauberhorn! Haltet ihn! Hey, Gagi! Gagi, warte auf mich! Und wir leiten dich. Aber wir haben nicht die nötige Kondition für eine Verfolgungsjagd. Oh je, ohne das Zauberhorn werden wir Hunger leiden. Was sollen wir tun? Los, meine kleinen Schlümpfe. Wir müssen Gagamel das Zauberhorn wieder abnehmen. Wartet, ich komme auch mit. Du kannst nicht mitkommen. Aber ich hab was zu essen. Wie ich schon sagte, willkommen an Bord. Aber Gagi, damit können wir essen, was wir wollen. Und solange...